Konzept sind beide relativ ähnlich. Beide 2 Liter Benziner mit Turbo. Beide die ganze Kraft nur auf der Vorderachse. Wir haben ja einmal den Civic Type R, eigentlich so eine kleine Legende, hat den Nordschleifen-Ringrekord inne, ziemlich flott. Das hier ist der Herausforderer, das ist der Hyundai i30N. Hyundai hat sowas noch nie vorher gebaut, der soll vor allen Dingen Spaß machen. Ringrekord interessiert ihn nicht, trotzdem auf der Nordschleife abgestimmt, also sollte auch ganz geil was drauf haben. Ich fahre die heute beide im Vergleich. Glücklicherweise stehen wir hier auf einem kleinen Flugplatz und haben so ein bisschen Slalomkurs aufgestellt. Also ich bin sehr gespannt und ich habe auch schon ziemlich viel Bock drauf. Das ist also der legendäre Honda Civic Type R. 320 PS auf der Vorderachse, 400 Newtonmeter Drehmoment. Wollen wir mal gucken, wie der so geht, ne? Also ziemlich gut und wahnsinnig direkt. Die Lenkung hat zwar nicht viel Gefühl, aber ist sehr präzise und hat eine unheimlich große Gewichtung. Fühlt sich selbst unter harter Beschleunigung total stabil, was eigentlich erstaunlich ist. Bei der Leistung alles vorne drauf. Erstaunt, wirklich erstaunt, wie die das gemacht haben bei Honda. Das Fahrwerk hat eine ganz tolle Balance. Man kann den auf der Nase anbremsen und unter Umständen sogar das Heck zum Ausbrechen bewegen, was ja jetzt nicht unbedingt normal ist bei diesen Frontkratzern. Aber der Honda macht das, der macht das mit. Ist also echt schön straff. Geht ganz schön gut hier um die Kurven. Also fix. Da wird der Hyundai i30N ganz schön zu knabbern haben. Also insofern, ich steige mal um in den Hyundai und mal gucken, wie der sich so im Vergleich fährt. Das ist jetzt also der Herausforderer, der Hyundai i30N, 275 PS, nur im Vergleich zum Civic. Auch alles auf der Vorderachse, wiegt sogar ein bisschen mehr. Und, so viel kann ich jetzt schon verraten, er klingt ein bisschen geiler. Und wie er jetzt fährt, das schauen wir auch mal. Ja, also, man merkt sofort, er ist ein bisschen agiler, er ist ein bisschen weniger stabil. Das heißt, ein winkliger kleiner Kurs kommt ihm entgegen. Die Lenkung ist nicht ganz so stabil wie beim Civic, aber er macht tierisch Spaß. Und wenn man es drauf ankommen lässt, dann geht er schön über beide Achsen weg. Ja, der Civic, der kann also im zweiten Gang noch die Vorderräder zum Durchdrehen bringen. Das macht er hier nicht. Aber der dreht sich schön ein. Also ganz toll, wie der jetzt regelt er uns kaum was weg. Geht ein bisschen über die Vorderachse, aber nicht zu doll. Und das Heck spielt richtig fein mit. Und jetzt, also ich kann mich eigentlich nicht entscheiden. Ich finde die beide auf ihre Art total geil. Der Civic wirkt insgesamt ein bisschen größer, obwohl er sogar ein bisschen weniger wiegt, fühlt er sich schwerer an. Und hier hat man halt das Gefühl, das ist so ein kleiner Wuseliger. Damit kann man so einfach zack, zack, zack um die Kurven feuern. Wobei ich zugeben muss, vorhin habe ich die Vorderräder ein bisschen überfahren. Irgendwann ist man dann zu schnell, zu sehr auf der Bremse und lenkt zu früh ein. Das verträgt er natürlich nicht. Ist ja klar, ist ein Frontantrieb. Das kann der Civic unter Umständen ein bisschen besser. Ich glaube, der verteilt die Last ein bisschen gleichmäßiger und hat dadurch natürlich nicht so schnell zu viel Hitze auf den Vorderrädern. Ja, muss ich mich entscheiden? Naja, irgendwie muss man sich ja immer entscheiden. Ist nicht ganz leicht zwischen den beiden. Ich finde, der Civic Type R ist ein tolles Auto. Er ist wahnsinnig schnell, unheimlich kompetent und wirklich beeindruckend agil. Aber ich glaube, ich würde lieber den Hyundai nehmen. Im Alltag, weil er ein bisschen schicker aussieht, um ehrlich zu sein. Also nicht ganz so übertrieben auffällig wie der Type R. Und er macht halt auch echt viel Spaß. Weniger Leistung,
ist egal. Auf der Straße macht das überhaupt keinen Unterschied, ob ich 275 oder 320 PS habe. Aber der wuselt ein bisschen mehr. Der ist irgendwie agiler. Der kommt wahrscheinlich meinem Naturell einfach ein bisschen mehr entgegen. Deshalb, sorry Honda, ich würde den Hyundai nehmen.